So. Lange ist er nicht mehr. Das kriegen sie nicht. Oh doch, ich glaube. Immer diese motivierten Menschen. Ja, ja. Was? Vertrauen. Sonst bin ich immer der sagt, ah, das schaffen wir nicht, das schaffen wir nicht. Haben wir oben ihn? Ja. Sehr schön. Ja, dann Buchenberg wieder. Ich brech ab. Ich möchte Zivildienst machen, das ist mir allzu viel. Ja, hier siehst du auch nirgends was. Kontakt links! Wo ist denn links? Kontakt links! Hier, bei der Seite Kontakt! Oder sind unsere? Nee, nee. Eigentlich nicht. Jetzt! Rot! Okay! Achtung! Rot im Hinterhalt! Auch noch. 2 Scharfschützen im Hinterland! Auch noch. Im Hinterland. Achtung! Rot von... Da. Rot im Wald! Ja, aber er kommt näher, jetzt ist vorne gleich. Okay. Nein. Nein, was ist hier? Leer was nicht. Was? Ja. Ja. Ah, Hit. Kommst du oder was? Komm rauf, komm rauf, komm rauf! Hit! Komm rauf und bereit, voll Karon! Ha, Hit! Was? Ehrlich kein Treffer. Nichts gespürt ist. Wieso? Warum guckst du nach da, wenn ich Ich von hab- da getroffen werde? Ich hab geguckt in dem Moment, da war er schon wieder oben. Er stand noch da so. Ja? Direkt nicht gesehen. Ja, ich weiß es doch, ne? Hier ist ja keiner zum Heilen. Ja, eben. Die Brot schon hier? Ja. Eigentlich schon mehr wie gelb. Matthias, halt die Stellung. Lass da keinen rein. Und vom Loch kommt ihr bitte ein bisschen weg, okay? Basti, Akku leer. Was kann ich machen jetzt? Schön von Auto gerannt. Ja, hast du keinen Akku mehr? Ne? Was? Ist kein Akku mehr da? Naja, doch, aber ein Ding. Ich weiß nicht, ob es sich noch lohnt jetzt. Dann muss er schnell sein, er rennt doch nicht mehr. Das ist aber meiner Firehawk eingebaut noch. Wir haben Rücken. 2 Snipers. Komm bitte her. So, wie soll ich verspickt sind? Darfst du? Darfst du ja gar nicht. Oh. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, mach beide. Mach weiter. 16, 17, 18. Wir haben da Feinde. 13, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, Ja, 30, Wahnsinn locker. Wir hätten hier Knoblauch gefressen. Hä? Wir hätten hier Knoblauch gefressen. Ecke. Ich glaub, Döner ist bitte. Marcel, die Porsche. Ja, gell? Hey, hey, 2 Feinde!
Meter lang. Noch nicht kein Sichtkontakt. Meisterschaft nicht gewinnen. Wir müssen eine Ecke suchen, wo wir mehr Deckung haben. Hier oben auch nicht, da oben, da unten. Kontakt! Sehr schön. Ich hast doch keine Deckung hier oben. Das ist richtig scheiße. Muss wohl schnell genug sein und an alle Seiten abgeben. 3. Ja. Ja, dann suchen die Gilly, Leute. Ja, 2 Gillies. Wo? Hinten, beim anderen Bunker. Ungefähr auf der Höhe. Ist nicht gut. Nehmen sie gerade unter Feuer. Wo ist Philipp? Das heißt, müssen wir noch durchhalten. 8 Minuten noch. Ey, der mega geil, hier eine Rauchbombe geschmissen. Kommt unten im Bunker raus. Ja. Hey! Wenn ich keine Rauchgranate durchwerfe, ja? Ja. Kontakt! 2 Meter vom Loch entfernt. Ja, kann man durchgehen. 2 Meter, da steht er unten. Komm, mach die Kippen weg. Der Wasser rauf, Basti! Ja. Ah, rot! Nein. So, okay, ich dachte, hier wäre. Matze hat Bock. Alles ruhig. Bis jetzt. Aber Mascha ist hier, ist doch nicht so ruhig. Ich hab einem Bescheid gesagt. Wie ihr seid. Achtung, Sniper! Kontakt. Ich kann nicht machen. Wieso? 05er. Ja, damit kannst du zumindest hier ringsrum verteidigen. Oder du gehst zu Matze runter, kannst du ihn helfen. Macht sich vielleicht ganz gut. Nico, hast du Zeit? Ja, Haltet noch 7 Minuten. Haben wir wieder gewonnen, ja? Was hast du gewonnen, ey? Immer. Das unentschieden ist, ey. Nein. Quatsch. Wir machen ein bisschen mehr Spannung. Warum ist rechts? Rechts, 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 weiter. Rechtskontakt! Sehe ich ihn. Achtung, Sniper! Vorne, da vorne, pass auf! Hier nicht, dann laufen. Aua! Das rote Team spielt. Hey, hey! Sniper, schuss aus dieser Richtung! Fucken, Alter. Warum leben da unten? Kein Sichtkontakt. Nein, geradezu! Bald! Halt für den noch 7 Minuten, Alter. Auf jeden Fall. Rückspieler, was? Was? Rückspieler, was? Ein hab ich! Basti! Ja. Wie viele Leute oben? 3. Gut. Ich bin auch oben. Ich mach schon ein Backup! Dir schießt dir selber. Mein Kontakt hinter links! Nee, es sitzt! Es sitzt! Es sitzt! Oh, ey. Achtung, auf die Schulter, Falschrichtung, hinter! Oh. Hey, der hat immer noch irgendwie Feuer aus der Richtung. Aber kein Sichtkontakt. Nee, 7 Minuten noch. 6. Also das ist jetzt noch machbar, ne? Ihr Roten, kommt her! Das kann schon bald noch 5 sein. Und da hinten. Die drüben, Basti. Philipp, rechts! Rechts gemacht. Scheiße. Zur Not teile ich ein und dann. Bleib jetzt in der Baumgrenze drin! Da oben. Hier hinten irgendwo bei mir, oben Richtung mit dem Goldbunker. Jan, guck hoch. Achso, da, okay. Sehr schön. Ja?
Noch 5 Minuten. Lass dich doch heilen von ihm. Lauf schnell zu Respawn und komm wieder zurück. Wir brauchen dich, okay? Oh, Beeil dich. Alter. Achtung, immer noch weit auf Fledermaus, Bunker! Ha. Abschütze! Wenn man nur da wäre. Gelb, hierher kommt! Zum Reifenbunker! Jo, da ist noch einer gewesen. Ja, der hat gerade ein Visier gehabt. Gelb, los, los, los! Rot, sammelt euch und hierher kommt! Los, los, los! Denk, du bist auf unserer Seite. Hey! Auf dem Hügel noch nicht verhöhen, das ist Sniper! Achtung, läuft! Das ist für ein Auer geschrieben, ne? 3 Minuten! Hopp, hopp, hopp! Team Rot! Dann haben wir das. Ihr seid meine Diener! Masalü! Team Rot, ihr seid scheiße! Masalü! Ihr habt schon wieder Crack geraucht! Halt ansprechen! Ja! Überall! Nee, er hat so gesagt, er hätte mich getroffen. Weiß eigentlich Oh. Kräfte und eure Feuerlinien ein, zeigt euch noch Alles gut? Ist es für dich okay, wenn er nicht raus... Nee, die ganze Aussage bitte. Gut. Weil wir wollten beide Meinungen hören. Also ich hab genau auf dem... Dann geh beide raus. Alles klar. Sorry, immer weiter. Dann geh die beide raus. Dann hast du jetzt ein Konzern zum 3 Minuten noch! Gut, ich muss schon mal. Sorry, ne? Sorry. Ey, ich bin alleine hier oben, brauch Nachschub. Aber komm wieder, ne? Wir brauchen dich. Bräuchte noch jemand hier oben, ich bin alleine. Achtung, rot auf der Straße! Dein Gegnerteam macht. Ja, ja. Sporn niemanden an. Alter. Achtung, Rotkräfte, Fledermausbunker! Nico, Uhrzeit! Rot am Klein-Checkpoint! Henning, hast du eine Uhrzeit? Ah, Hit! Ach, 2 ficken, Minuten Alter. noch. Matthias, bitte, bitte komm, bitte, bitte komm. Hey, bitte komm, bitte komm. Hey! Hey, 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 hey! Du bist raus, Freundchen, hey! Hey! Ich hab mich erwischt. Ja? Ja, danke. Super gemacht. Hey! Hey, komm wieder raus, halt mich! Ja, komm, los, ihr müsst ihm schnell helfen. Einer muss geheilt und... Leute, los! Heilt euch gegenseitig! Team Gelb, Verteidigung, aber hört nicht auf Löcher, die 30, stehen euch. 36! Gelb, heilt euch doch schnell! Los, Team Gelb! 30! Ascha, 16, 30! Spielende! Nein! Unentschieden am Ende. Ist vorbei! Spielende! Spielende! Ist das Zigarette? Ist ja gut verteidigt noch. Spielende! Spielende! Achtung, Mascha schießt auf Gelb! Boah. Aua, aua, aua!
Wenn ich nur 5er, John. Mascha hat eine Waffe. Ich hab die gerade Mascha gegeben. Smascham ausrasten. Spielende! Au! Alle am Bunker, am Reifenbunker. Ja, oder? Ja, das ist gut. Ich hab gerade nicht gerechnet, dass ich das so gut treffe. Voll in die Mitte. Unentschieden, das war gut. Rache ist süß. Rache ist süß.